Sonne pur, kein Wölkchen am Himmel, dazu rund 20 Grad, ein Tag zum rausgehen und die Natur zu genießen. Zum Beispiel beim Spaziergang oder einer Wanderung oder mit der Enkelin auf dem Spielplatz. Der Samstag ist sonnig, trocken und warm, aber nicht heiß. Die Temperaturen steigen von 14 Grad am Morgen bis auf 22 Grad am Nachmittag und Abend. Die Nacht auf Sonntag ist klar bei 11 bis 13 Grad. Die kommenden Tage sind und bleiben sonnig. Dazu wird es immer wärmer. Am Sonntag bis 22, am Montag bis 24 und am Dienstag sogar bis 27 Grad. Der Sommer kehrt wieder zurück.